Wir leben in einer Gesellschaft, wo die Ungleichheiten immer mehr groß gehen, besonders die sozial und die ökonomisch. Armut ist eine Form von Gewalt, die die Linke in unserer Welt schaffen. Wir wollen verhindern, dass Abrüstungsmanöver Krieg ausstiften und die Leute ihr Leben kosten. Wir wollen die Leute schützen für ihre Naturgewalten, für ihren Klimawandel. Wir lassen Rassismus keine Chance und wir wollen Gewalt gegen Frauen und LGBTIQ+-Personen stoppen. Das machen wir mit unserem Programm, weil alle einzelnen Maßnahmen an unserem Programm verfolgen genau das Ziel für ein Ziel: ein Leben ohne Gewalt. Die Linke wollen Schütterrängen ein Leben ohne Gewalt ermöglichen und Diskriminationen gesetzlich bekämpfen. Schon seit längerer Zeit beschäftigen wir uns bei der Linke mit der Problematik von der Gewalt gegen Frauen und LGBTIQ+-Personen. Und gesehen daran einen ganz dringlichen feministischen Handlungsbedarf. Weltweit ist alle dritte Frau schon mal von Gendergewalt betroffen. Zu Lützeburg sind 60% von Opfern von häuslicher Gewalt Frauen. Einer rezenten Studie vom Stadtecno waren im Jahr 2019-2020 20% von den Frauen zwischen 16 und 24 Jahren einmal Opfer von physischer, sexueller und psychologischer Gewalt. Den offiziellen Zahlen vom European Institute of Gender Equality gaben im Jahr 2020 444 Feminiziden aus 10 verschiedenen europäischen Mitgliedstaaten. Die feministische Association NUTUT hat für das Jahr 2022 146 Feminiziden allein in Frankreich gezählt. Und zu Lützeburg, wo sind die Zahlen? Die Opfer von häuslicher Gewalt genug Schutz geholt? Auch respektiert Lützeburg die Konvention Istanbul, die schon seit 2016 in Kraft ist. Der Grevio, den Lützeburg evaluiert, meint das nicht. Er weist für allem auf eine sekundäre Viktimisation von Opfern von häuslicher Gewalt hin, und das mit unserem Justizsystem zu tun. Die Linke will ein Kadergesetz ausschaffen, das lauter Maßnahmen beinhaltet, die Konditionen schaffen, für das Gewalt dauerhaft zu stoppen. In diesem Kontext wollen wir zum Beispiel ein gratis Assistance judiciaire für Opfer von häuslicher Gewalt erfeiern. Und wir wollen ein Tribunal schaffen, das sich ausschließlich mit Fällen von Gendergewalt und häuslicher Gewalt beschäftigt. Wir wollen also eine Police und eine Justiz, die Opfer schützt und mit Respekt behandelt. Und das geht schon beim Depot von der Planung. Die Linke wollen ein solides Budget auf Wohnungen und Frauenhäuser investieren, für Opfer von häuslicher Gewalt in der Dach zu kriegen. Und für das sie nicht müssen bei ihrem gewalttätigen Partner bleiben, meistens wegen den horrenden Lohnpreisen. Wir wollen Safe Spaces schaffen für LGBTIQ+-Personen. Und schon seit 2020 fordern wir eine rechtliche Definition von Feminizid als eine Ausschreibung an der Code Penal. Das und noch viele andere Forderungen könnt ihr nachlesen an unserem Programm, an unserer Broschüre und im Internet.